Gentlemen, ich muss sagen, er ist ein MC, der in der Cypher in der letzten Saison unfassbar oft aufgefallen ist und auch gerade jetzt mit dem A Cappella sehr fresh war. Apropos fresh, begrüße diese Battle Fresh Polacco! Yo Leute, was geht? Hier ist Fresh Polacco. Das ist mein Best-of. Ballert es euch rein, Kurva. Ich muss weg. Was willst du machen? Willst du anfangen? Oder? Na, du musst entscheiden. Ich will dich battlen, Alter. Mir du egal, musst entscheiden. Pass auf, ich fange an. Du, pass auf. Willst wenn anfangen. Er mir schon so kommt, fange ich an. Ja, du musst entscheiden, weißt du so. Du musst einfach ein Mann, eine Entscheidung, weißt okay. du so. Okay, pass auf. Oh, oh. Acht Takte Freestyle, Schlagabtausch über den Beat. Mach mal euer Leben, Lärm des Lebens für DJ Pete. Los geht's. Okay. Ich bin weit gefahren und werde heute den Titel holen. Und schalte dich, Bitch, direkt nach Polen. Rede mich bitte nicht voll, Fresh Polacke. Hier kommt dein Album, fresh ist der Kanake. So schaut's einfach aus, was geht denn da ab? Junge, ich boxe dich zusammen und danach gleich zum Zahnarzt. Rede mich bitte nicht voll, du dummer Trottel. Ich dachte, das ist vorher war nur ein Witz mit diesem... Yo, du kommst hier an mit deinem T-Shirt, Pol. Bruder, meine Jungs werden gesucht, Kurva von Interpol. Yo, Dicker, meine Punchline sitzen, so wie ein Tegel, meine Bulgari schenkt Komplizen. Ich hau dir den Schädel ein, mit Flasche Jack Daniels. Du landest im Kofferraum, Kurva, schwarze Mercedes. Im Gefängnis, du kommst in meine Zelle. Als Begrüßungsgeschenk gibt es gleich eine Schelle. Chase, was will überhaupt dieser Spassi? Sowas gibt's schon, Tony der Assi. Also rede mich nicht voll, du war Trottel. Ich komm und dicke Frau Merkel wie Model. Ja, mein Freund, du willst heute battlen mit mir. Kein Problem, du wirst heute mein Battle kassieren. Außerdem auch noch beim Battle verlieren. Dich beim Battle banieren und blasen darfst du bei mir. Hey, das einzige Battle, das du gegen mich gewinnst. Yo, yo, warte, Kurva, yo, yo. Mann, das einzige Battle, das du gegen mich gewinnst, Kurva, ist wer von uns beiden fick die hässlichste Bitch, Mann. Die einzige Variante, wie du mich battlest, ist wenn du der Polizei meinen aktuellen Standort vermittelst. Pol, was los? Ich bin Polacke mit Stolz. Spezialwerkzeug, zack, ich knacke dein Schloss. Du willst mir drohen? Ich hab in einem Hoden mehr Testosteron als alle Hooligans aus Pol. Change. Du willst ein Battle, wer die hässlichste Bitch fickt? Ich fick deine Mutter, ja, ich verliere, richtig. Was auf die Scheiße, verstehst du, was ich meine? APOL, Deutschrap, besten Rhyme. Verstehst du, was ich meine? Ich bin nicht aus Spaß da und geb dir mal ein Befehl, so wie dein Vater. Warte mal, ich glaub, der ist eher wie dein Partner. Ansonsten wärst du nicht so eine Schwurte, verpiss dich, Mann. Digga, was meine Mama fick dein Gelaber. Deine Mutter macht den Finger nass und fingert dein Vater. Der Atem deiner Mutter riecht nach Stinkefuß. Sie hat verfaulte Zähne, Kurva Beetlejuice. Sie bläst mir ein beim Autofahren. Sie ihre Zähne haben mehr Löcher als die polnische Autobahn. Quatsch, mich nicht dumm an, ich hau dir die Fresse ein. Danach fließt mehr Blut als bei Soldat James Ryan. Du willst mich vorreden, von aus, Ding. Aus, aus! Mach mal Lärm für dieses Battle, mach! Also guck mal, dass jetzt deine Line mich trifft. Also zerfick ich dich mit diesem Street-Style. Ich komm gleich zu dir mit nem abgefuckten Hackeball. Mach nen Drunk rein, wie ein Basketball. Und dann siehst du, wie ich deine Mutter knall. Immer wieder ficke und die Leute hier disse. Und danach werde ich in deine Fresse einfach nur noch wichsen. Hey, dich brauch ich kein Hackeball, auch keine Uzi. Ich komm zu dir rüber und geb dir einen feuchten Fuzzi. Yo, da tust du blöd in du Pussy. Davor war mein Finger noch drin in deiner Mutti. Yo, Fresh Polacke ist im Haus. Heute zieh ich dich gut mal bis auf deine Socken aus. Yo, gut war Black Shit, halt mal deine Fresse. Wenn du faxen willst, ist das die falsche Adresse. Change. Und du ziehst mich heute nur bis auf meine Socken aus. Ich hab mich zu verstecken, frag mal meine Frau. Digga, komm, nimm doch gleich die Socken mit. Denn die stinken richtig und ich stopf sie ins Gesicht. Digga, das ist Freestyle, dieser echte Scheiß. Ich gewinne hier heute mal diesen ersten Preis. Guck dir an, der ungekrönte König, der spricht. Und ich ficke dein polakisches Gesicht. Change. Mein polakisches Gesicht, ich komm auf hohem Niveau. Ich fick deine Mutter in mein Polen-Trikot. Yo, sie lutscht mein Cabanossi. Ich bezahl die Schlappe mit der Stange Papierossi. Yo, sie leckt meine Eier wie ein Eichhörnchen. Cyber Fresh Polacke, halt mal deine Fresse. Yo, was geht ab? Fresh Polacke ist im Haus. Wo dein Fernseher war, guck nur noch ein paar Kabel raus. Aus! Machen wir diese beiden MCs hier in diesem Battle. Gibt euch polnische Muschi. Seit der letzten Show denkt er an mein Fuffi. Seit der letzten Show denk ich an den Luschi. Du bist ein Lutscher, guck mal, ein Flummi. Flinkst hin und her, denkst, dass du so etwas wärst. Das war kein Zufall, Digga, das Geschlechtsverkehr. Denn ich ficke dich, schon so wie beim letzten Mal. Das ist keine Revanche, nein, ich bin erste Wahl. Halt mal deine Fresse, Mann, du möchtest gern Albaner. Ich kenn viele Albaner, die sagen, das ist kein Albaner. Pitti ohne Leine, was willst du mir erzählen? Eine Schelle, Kurva, und du fährst nach Nürnberg ohne Zähne.
Yo, ich fick deine Mutter auf der polnischen Fahne. Wisch mir den Schwanz ab in ihre albanischen Haare. Halt mal deine Fresse, hör auf zu labern. Sonst fick ich deine Mama mit paar richtigen Albanern. Change, hey! Als Talentscout, Digga, du willst in meinen Arsch stecken, den Besen. Du bist so ein Opfer, Digga, du kannst doch nicht mal lesen. Yo, ich trete in dein Hintern, mein Fuß wird in dein Hintern überwintern. Deine Mutter macht die Tour de France, sie macht Aktion Französisch umsonst. Sie macht Französisch so mies, da denkt man, man wäre direkt in Paris. Oh. Bruder, warum redest du da mit Akzent? Er hat gar keinen Plan. Auf seiner Stirn steht irgendein... Ja, so sieht das aus. Du hast gar keine Ahnung. Mann, die Leute feiern dich nur, weil du im Finale warst und... Ist mir scheißegal, mach dein Shit brutal. Ich bin Kurva, ja. Ich bin Kurva, ja. Natürlich, türlich. Aber wie ich sehe, Bruder, du bist türkisch. Yo, Digga, ich bin cool. Ich schick dich heute zurück nach Istanbul. Digga! Du hast keine Chancen, als Kind wurdest du misshandelt von Schimpansen. Dein Vater ist ne besoffene Transe, er lugt dich pimmelt in den Gorbatschow-Platz. Ist mir scheißegal, ich muss auf dich jetzt übelst kacken. Change. Über mein Aussehen rappen, worüber rappst du, Bitch? Dicker Mann, was bist du, Kurwan Max, so oberflächlich? Fresh Polake, ich fick bis da respektlos. Ich fick deine Mutter so krass, dass sie denkt, dass sie ein Pferd bumst. Yo, Dicker, was ist los, Alter? Ich fick deine Mutter, Kurwan, mit Mooshammer. Aber Mooshammer war ne Schwuchtel und er lebt nicht mehr. Mann, ich lade jetzt mein Gewehr. Ja, Mann, Alter, ey, du bist übelst so hart. Ich verkauf den Arsch deiner Mutter in Warschau am Flohmarkt. Also bleib locker, Alter, du kleiner Peppi. Du weißt ganz genau, Alter, ich bin nicht Bomb-Taggy. Ich kann nämlich freestylen, ich bin immer siegreich. Ich geb deiner Mutter hier rein mit dem Schienbein. Also bleib locker, Alter, du bist nicht Tupac. Deine Mutter verkauft den Straßenfeger in der U8. Yo, Kurva, heute gibt's Kuhlatz-Rasur. Was laberst du von Tupac Shakur? Du verkaufst meine Mutter in Warschau? Ja klar, Mann, ich verkauf deine Kurva in Uganda. Stick den Lama, Kurva, was los, Alter? Ich erschlage dein Opa mit nem Bushammer. Yo, Kurva, was ist das für ne Scheiße? Ja, meine Stimme ist weg, Kurva, sei mal leise. Hör auf mit dem Rassismus und du musst den Anschiss vom Juden holen. Halt die Fresse, entschuldige dich, du Hurensohn. Also bleib ruhig, Alter, ich kenn dich persönlich. Also bleib locker, Alter, ich bin hier der König. Du weißt ganz genau, Alter, du hast ein IQ von 60. Crack während der Schwangerschaft, das rächt sich. Das ist Scheiße, Alter, und jetzt halt mal die Fresse. Du weißt ganz genau, Alter, ich bin hier der Beste. Letzte Check! Du bist nicht der Beste, du bist auch nicht respektlos. 10 Euro bei deiner Mutter und der Gangbang geht direkt los. Digga, deine Scheiße ist infektlos. Du bist so eine Schwuchtel, cool, mal in jeder Kohlacke verliert. Das ist ein dünner Lauch, gegen gut durchtrainiert. Yes, yo, was willst du machen gegen mich? Also halt mal deine Klappe, sonst kriegst du hier eine Bitch. Change! Dieses Jahr kann der Weihnachtsmann nicht wegfliegen. Deine Mutter macht Gangbang mit den Rentieren. Yo, ich hab für dich was Nettes hier. Ich wickel meine Faust ein in Geschenkpapier. Yo, deine Mutter schluckt mein Samaguss. Sie schlägt in mein Sperma die Spekulatius. Halt mal deine Fresse, guck mal was los, Bruder. Scheiß mal, bring mal jetzt hier dein Bart, mach mal weiter, ja. Yeah, guck mal, ey, was redet der hier? Ist mir scheißegal, man, deine Mutter ist das Rentier. Yeah, was geht ab mit dir, du Ficker? Halt mal deine Klappe, Mann, du bleibst ein scheiß Fixer. Ja, ich raste aus auf dich. Ich bin zwar hier am Zittern, doch ich klatsch dich heute drauf, du Bitch. Yes, ja, und er ist immer voll am Clown. Ist mir egal, denn heute kannst du saugen. Change! Digga, im Battle gegen dich, ich mach mir keine Sorgen. Ich mach dich im Alleingang klar wie Michael Jordan. Digga, ich sag dir deutlich, mich zum Battle läuft nicht. Ich komm wie Chicago Bulls 1995. Yo, ich trete in den Hosen. Du fliegst höher, Gulma, als Michael Jordan. Ich fasse deiner Mutter an die Titte und sie nennt mich exklusiv Scotty Pippen. Change! Okay, ja. Guck wie ich komme und ich steig mal sofort Klasse. Kurwa, wenn ich will, klaus ich dir heute deine Sporttasse. Yeah, weil ich am Mike einfach nur Mord mache. Digga, du hast gegen mich gar keine Chance, Platte. Bulle gegen Araber, weglaut besser. Ich bin back, ficke heute deine Schwester. Deine Mama bin Lucifer, spucke Lava. Kommst du dir mal auf Fotografie, dich gibt es heute ein Drama. Yo, was laberst du hier, cool, weil bei meine Sporttasche. Ich verbuddel dich später an der Jungstraße. Yo, pass auf, dass ich ein Wort mache. Yo, was und
unterbrich dir mich, Kurva. Stick den Land, Kurva, am Männerkondom. Ich mach das für Rap nicht für 200 Euro. Ich fick deine Mutter quer durch meine Mietwohnung. Ich geb dir polnische vaginale Tiefbohrung. Für dich geb ich mir heute gar keine Mühe. Ich vergrabe dich heute direkt auf diese Bühne. Ich muss nicht laufen, Digga, halt die Fresse, geh lieber saufen. Ich komm in deine Hut und werde deine Frau heute missbrauchen. Was denkst du, wer du bist? Am Mike bin ich ein Schwergewichter Rapper, der dich kommt und ich heute einfach mit Versen fick. Fresh Polacke, echt so kacke. Ich hab alles rasiert wie deine Glatze. Echt so kacke, dicker Spinze. Ich bin fresh, Kurva, wie Pfefferminze. Ich bin fresh wie ein Pfefferminzbonbon. Ich ficke deine Mutter mit dem Pfefferminzkondom. Yo, dicker, mit deiner Frau will keiner date. Die Schlampe sieht aus wie ein Schwein namens Babe. Yo, Kurva, mach mal keine Faxen. Ich fick an deine Mutter mit der Schweinehaxe. Was geht ab? Ich fick dich heute so wie Bengi, yo. Ich fick dich heute nach. Bruder, da kriegst du eine russische Klatsche. Pass auf, was du von den Leuten sagst. Fresh Polacke, ich hab einen deutschen Pass. Yo, Kurva, Mann, alle Hände überall, überall. Kurva, wie beim Überfall. Was ist los, Kurva, Fresh Polacke? Heute geht es los mit der sechsten Staffel. Yo, ich fummel an deiner Mutti rum, bis auf ihrer Pussy weißer Pudding kommt. Ey, seht doch ganz genau, dass ich den Typ knall. Ich mach und spiele mit seiner Mutter, das ist ein Überfall. Ganz ehrlich, seine Freundin 1,40 Euro. Polnische Familie RTL, wirklich. Ja, yeah, ganz ehrlich, Dicker, du bist eine Missgeburt. Ganz ehrlich, ich empfehle dir einen polnischen Gesichtschirurg. Ja, yeah, das ist Fresh Polacke. Ganz ehrlich, ich geb dir einmal einen Schwanz auf deine Backe. Du fickst meine Freundin, du hässlicher Wichser. Dicker, meine Freundin lässt nicht mal mich ran. Egal was ich mache, egal was ich tue. Die Schlampe sagt immer, Polacke, lass mich in Ruhe. Fresh Polacke, ich bin Jungfrau. Ich warte drauf, bis deine Mutter mich entjungfahrt. Kurva, was soll ich sagen, ja, Pierdolle, ja, Pierdolle, Michael Jordan. Weil ich fick seine Mutter nicht in Polen, sondern in Kasachstan. Sie lässt sie nicht ran, aber sie lässt meinen Vater ran. Ganz ehrlich, Digga, du bist eine Witzfigur. Ich komm doch mal vorbei, Digga, ich glaub, du brauchst ein Gesichtschirurg. Warum macht er da auf Rapcord, Rapcord? Er klatscht seine Frauen auf dem Laptop, Laptop. Ganz ehrlich, er macht immer einen Handshop, Handshop. Ich spritz in deine Fresse, nenn es Headshot, Headshot. Gesichtschirurg, haha, das war komisch. Hast du zweimal gesagt, Digga, du wiederholst dich. Fresh Polacke. Ich fick deine Mutter, dein Vater steht hinter mir, massiert mir die Schultern. Yo, Kurva, ich steh auf Well, Digga, ich bin grad ins Portal. Finger deine Freundin nicht, denn morgen ist die Hochzeit. Alles wird gefickt, Fresh Polacke ist zurück. Ich bedroh dein Vater mit Nummer unterdrückt. Ich ruf dein Vater an, mach Telefon laut. Nenn ihn Papa Hurensohn und leg einfach auf. Kurva, das war Klingelstreich. Nur deine Mutter weiß, wie mein Penis heißt. Ja, mein Penis heißt Anaconda. Ich steck ihn rein und deine Mama kommt dann. Au! Kurva, du kriegst heute von mir direkt ne Backpfeife. Was, Boateng? Du kriegst Knie vor den Kopf. Ich fick deine Mutter, wenn der Beat nicht mehr läuft, yo. Du willst gegen mich den Sieg erbeuten. Wurdest öfter gefickt, Kurva, als P6-Freundin. Wenn ich deiner Mama besorge, ist ihre Zunge draußen, Kurva, wie bei Michael Jordan. Fresh Polacke Stadler, dein Vater hat Barthaar, Implantate von seinem Arschhaar. Ey, guck mal, jetzt wie diese Ho hier raus, nenn mich mit Schlängereck, denn ich knock den Polen aus. Wie im DFB-Pokal, was willst du, du Tonte, was du machst, das ist mir eh egal. Ey, du wirst mal nur kurz besiegt, sind deine Augen braun und gibt's Naturschutzgebiet? Können die mit dir reden? Können die mit dir sprechen? Ich glaube, die können alles und vor allem besser rappen. Change. Naturschutzgebiet, ich bin ein Bulle. In meinen Augenbrauen wohnt ein Vogel. Fresh Polacke, ich mach Sing Shang Shong. Ich nehme mal Stein und ficke dein Kopf. Scheiß auf Papier, das nehme ich niemals Kurva. Ich nehme lieber Schere und Finger deine Mutter. Yo, 5 Jahre Rapper Mittwoch. Ja, Pierdolle, Apfelschorle. Aus, mach mal laut die beiden MCs. Und bitte, gebt euch Respekt. Ich brauche kein Auto, ich komme wie Marty McFly zurück in die Zukunft. Ich klaue eine Zeitmaschine, ich reise zurück in die 70er und dann fick ich Papi Schlauchs Mutter, als sie noch knackige 17 war. Und Kurva, und jetzt kommen wir auf die Oma. Und danach, Kurva, reise ich noch weiter ins letzte Jahrhundert und entjungfer deine Oma, als sie noch knackig und jung war. Dicker, du läufst durch die Straße, du wirst vor mir angerempelt und schon ist deine Uhr nicht mehr an deinem Handgelenk.
Dicker, ich schieb dir ein Verbrechen in die Schuhe. Ich geb den Bullen einen Tipp. Sie finden bei ihm ein Kilo Speed und er wird verhaftet. Da hilft dir auch vom Richter keine Erklärung. Du kriegst 3 Jahre Tegel ohne Bewährung. Dann klau ich ein Auto. Ich lass mich extra erwischen. Ich schmier die Wärter und sag, ich will in die Zelle zu dem Frischen. Kurwa. Yo, als dein Zellnachbar werde ich dir dein Essen wegnehmen, dich missbrauchen, Kurwa, wenn die Wärter wegsehen. Ich werde dein Papi Schlauch Tabak wegrauchen, dir gleich am Anfang die Schulter verstauchen und dich, Kurwa, wenn ich dich halb tot gequält hab, für eine Schachtel kippen und bisschen Gras weiterverkaufen. Dicker. Geschichte von jemandem, der nichts drauf hat. Pfandflasche da, Pfandflasche hier, das Leben deines Vaters läuft wie geschmiert. Dein Vater ist ein Pfandflaschensammelnder Wichser. Er verfolgt die Leute, die im Park einsaufen gehen wollen mit einem Sixer. Wenn ein paar Leute mit Papierchen auf der Parkbank sitzen, kommt sein Vater wie Hitman von hinten angeschlichen. Dicker, Dr. Dre entdeckt mich rappend am Cotti und bringt mich in Amerika groß raus als 50 Slotty. Yeah! 50 in the house! Also laber mich nicht zu, Mann, Kurwa, du bist so schwul, Mann. Du hast vorhin einen Ständer bekommen, als die Türsteher dich durchsucht haben. Er wollte trotzdem weiter zocken um seine Schweizer Uhr. Jetzt ist er depressiv, umlutscht am Hafen Seemannsschwänze für einen Zehner. Sogar die Dreckigen, die 6 Monate auf See waren. Dicker, dein Vater ist ein zahnloser, skorbutkranker Pirat. Weil er keine Zähne hat, bläst er richtig zart. Dicker, dein Vater fragt mich, ob er mir einblasen darf. Ich sage nein, Kurwa. Danach fragt mich nochmal der Papagei auf seiner Schulter. Lacoste-Krokodil. Dicker, ich hab 2 Handtaschen von Prada, deine Freundin will mir dafür den Schwanz blasen. Doch ich sag, ich guck mir ihre Zähne an und sag, ich will lieber Geld haben für die Handtaschen. Nur Bares ist Wahres, lieber Geld in der Tasche als an der Eichel Karies. Ein BH kommt auf die... Wartet, Kurwa! Wartet doch mal! Dicker, ich komm nicht wie Pisek, retetetet, ich komm Schalldämpfer-Style. Tipp, tipp, tipp! Hey, Kurwa! Ein BH kommt auf die Bühne geflogen mit der Telefonnummer von irgendeiner coolen Bitch. Du rufst sie an, doch an der Anleitung bin ich und ich sag dir, dass du ein Hurensohn bist. Dicker! Letzte Line, komm! Dicker, was hat 6 Beine, fick deine Mutter in den Po. Fresh Polake, DJ Pete und Joe Lesbo. Schöne erste Runde von Fresh Polake, mach mal! Dicker, deine Freundin hat eine drahtige Zahnspange wie Robocop. Die Vorhaut bleibt immer dran hängen, bleib Blowjob. Du Opfer, ich klatsch dich nicht, ich high five dein Gesicht. Deine Freundin ist eine billige Bitch, sie lutscht die Pimmel fleißig. Sie macht am Wochenende mehr Würste als Curry 36. Dicker, deine Freundin gab mir letztens ihre Telefonnummer und hat gesagt, ruf mich irgendwann mal an. Wir telefonierten einmal, zweimal, irgendwann dreimal. Ich machte ein paar Witze, sie lachte richtig, sie meinte, Gospel, der ist nicht so witzig. Irgendwann merkt mir, wir müssen uns mal in echt sehen und einen Film gucken bei Kerzenlicht. Also lädt sie mich zu sich ein. Bevor ich deine Freundin besuche, habe ich in der Parfümerie noch ein Parfüm eingesteckt. Bei Fresh Polake kommt zu seinen Fotzen immer mit einem Geschenk. Dicker, angekommen bei ihr daheim. Der Tisch ist gedeckt bei Kerzenschein. Sie hat Essen gemacht. Hähnchen mit Reis. Wir trinken alleine 2 Flaschen Wein. Sie schaut zu mir rüber. Ich streichel ihr Bein. Ich bringe sie zum Lachen mit einem kleinen Reim. Wir gucken einen Film und genießen die Zeit allein. Ich sehe, sie wird müde. Ihre Augen werden klein. Der Film geht zu Ende. In meinen Arm schläft sie ein. Damit sie nicht wach wird, stehe ich auf und gehe ganz leise ins Schlafzimmer rein. Nimm die Weltsache in Schmuck und hau einfach so rein. Weil... Wartet, Kurwa! Wartet, Mann! Wartet, Mann! Dicker, ich nehm die Wertsache in Schmuck und hau einfach so rein, weil Fresh Polake ist im Haus, du Opfer! Heute nehm ich auch die Kabel, weil ich brauche das Kupfer! Und deine Mutter geht nicht auf Klo, um zu kacken. Sie zieht Bananen-Koks mit Fresh Polake. Dicker, deine Mutter hat Parkinson und holt mir einen runter. Deine Mutter ist eine zitternde Nutte, sie zittert so schnell, ich komme in einer Sekunde. Dicker, deine Mutter trainiert Oberarme. Sie macht mit Truckern Armdrücken nonstop. Sie frisst sogar die Zigarre wie der Typ bei Over the Top. Dicker, wenn man den Speichel deiner Mutter mikroskopiert, den mikroskopisch analysiert, findet man in ihrem Speichel mehr Spermazellen als in Wichse frisch ejakuliert.
Dicker, deine Mutter hat im Mund mehr genetisches Material als das FBI und die Kriminalpolizei. Der Mund deiner Mutter ist ein Samenschrank. Man nennt sie auch die lebende DNA-Datenbank. Wartet! Bitte, bitte! Ja. Aber Dicker, du weißt, alles kommt zurück wie ein Boomerang. Und jetzt ist Fresh Polacke dran. Dicker, dein afrikanischer Vater... Ja! Dicker, jetzt geht's los, Kunwa. Holt die Bananen raus, Alter! Wartet, wartet, wartet! Sinek, Sinek schreit Hurra! Die Kokosnuss ist wieder da! Wer hat die Kokosnuss geklaut? Wo ist die Kokosnuss? Wer hat die Kokosnuss? Wer hat die Kokosnuss geklaut? Dicker, dein Vater ist eine afrikanische Transe. Er ist der erste stöckelschuhtragende Schimpanse. Dicker! Okay, ihr habt Bock auf Schauspielen. Ich hoffe, ihr kennt euch mit Filmen gut aus. Denn was jetzt kommt, ist nicht ohne. Seine Mama steht auf Bad Boys. Sie liebt Man in Black und sie schlägt meine nackte Kanone. Ihre Scheu ist wie vom Winde verweht und sie bläst wie ein Twister auf meiner Zauberflöte. Und du kommst mir hier mit irgendwelchen Filmen, Alter, von Winde verweht, Kurwa? Du kommst mir mit Filmen? Dicker, heute komm ich nicht brutal wie bei Mortal Kombat, heute erober ich das Herz deiner Mutter wie bei Pretty Woman. Heute komm ich wie Richard Gere, ich bin richtig verliebt, mir ist egal, ob deine Mutter sich prostituiert. Ich komm mit einer roten Rose im Mund vorgefahren vor ihrem Fenster in einer weißen Limousine. Ich komm die Feuerwehrleiter zu ihr hochgestiegen, schaue ihr in die Augen und sag ihr, dass ich sie liebe. Dicker, das ist kein Gelaber hier in diesem Battle. Dicker, ich chatte mit dir täglich, als wäre ich Tom Hanks in Schlaflos in Seattle. Ja, Kurwa, jetzt kommen die Filme, Alter. Dicker, wir chatten täglich wie ein E-Mail für dich. Und merk dir eins, Freundchen, nennen sie niemals eine Bitch. Weil ich verarsche deine Mutter nicht wie bei der verrückte Professor dieser Buddy Love. Zwischen deiner Mutter und mir ist mehr Feuer als zwischen Kevin Costner und Whitney Houston Bodyguard. And I will always love you. And I will always love deine Mutter. Dicker, ich bin ein purer Romantiker und kein Gangster. Wartet. Kurwa, wartet. Deine Mutter, ich bin purer Romantiker und kein Gangster. Ich komm wie Romeo und sag Liebesgedichte auf vor ihrem Fenster. Männer machen ihr ein unmoralisches Angebot. Als wäre sie Demi Moore, doch ich lass sie nicht mal gehen für 1 Million. Weil ich bin einfühlsam, ich weiß, was Frauen gefällt. Ich hab ne Kreuzfahrt gemietet für richtig viel Geld. Nur um auf dem Schiff wie Leonardo DiCaprio in Titanic an Deck mit deiner Mutter ganz vorne zu stehen, mit den Armen rausgestreckt und zu schreien, ich bin der König der Welt. Every night in my dreams, I see you, I kill you. Ich weiß, es gibt viele Unterschiede, aber Autofahren ist wie seine Mutter ficken. Man muss aufpassen, dass sein Vater nicht auftaucht aus dem toten Winkel. Deshalb... Wartet! Man muss aufpassen, dass sein Vater nicht auftaucht aus dem toten Winkel. Deshalb, immer wenn ich seine Mutter fick, gucke ich, ob sein Vater kommt per Schulterblick. Ja, Pierre Dolle, Apfelschorle. Yo! Red Bull verleiht Flügel, der Pole verteilt Prügel. Ich bin immer frisch gestylt, weil deine Mutter bei mir bügelt. Am Ende sage ich dir nur eins, du solltest tief in diese Augen schauen. In 9 Monaten kriegst du einen Bruder mit diesen Augenbrauen. Time! Schöne erste Runde von Fresh Cool. Ich hab Michigan, Lexington-Stil. Dicker, dein Michigan-Rap ist nicht real. Ich frage mich, ist das überhaupt Rap, was du hier machst? Ob das Rap ist, habe ich gefragt. Aber ja, es ist Rap. Cynic war letztens im Studio, hat Lieder aufgenommen. Echt jetzt? Er bringt bald eine EP raus mit 6 Tracks. NNW, nie eine Bombe. Der erste Track geht so. Ich gab nie eine Bombe, hab nie auf der Straße gekämpft und Mama sieht heute bei YouTube, wie Polacke mich bangt. Ich gab nie eine Bombe, nicht mal den krassesten Spasten. Ich hab nicht mal die Eier, irgendein Spasten zu klatschen. Mann, ich gab nie eine Bombe. Ich hab mir alles selber beigebracht. Bei Schlägereien hab ich immer selber eingekackt. Danach kommt ein Leben über danach kommt ein Lied über sein Leben. Ein richtiger Schmusesong mit dem Titel Ich bin ein Hurensohn. Dicker, was reimt sich auf Sylvester Stallone? Ich ficke deine Mutter und vergesse das Kondom. Ja! Was reimt sich auf Sylvester Stallone? Um dich zu ficken, kann mich extra aus Polen. Dicker, ich verkaufe dir gefälschtes Testosteron. Danach kriegst du keine Muskeln, sondern die Menstruation. Ja!
los. Ich bin respektlos. Ich brech bei deinem Vater ein, klau ihn alle seine Sachen, dann ist er existenzlos. Ich bin respektlos. Lennart holt sich einen runter, er hat kein Taschentuch, zur Not wächst er auch ins Mathebuch. Heute gibt's Dezimalbruch, hoch 6 zum Quadrat, danach Abiturprüfung mit Professor Fresh Polak. Wartet. Früher in der Schule war ich überall bekannt. Ich war an der Tafel und hab Pimmel rangemalt. Dicker, ich werde dir deine Federtasche klauen. Ich kacke rein, dann ist jeder Stift braun. Ich geb dir eine Bombe in dein Scheißgesicht rein. Nebenbei erkläre ich dir Analysis 2. Weil das, was ich dich heute lehre, steht in keinen Büchern. Ich verschlinge deine Parts wie im Weltall schwarze Löcher. Jeder weiß, dass du eine Pussy bist. Du spielst in der Uni Gummi-Twist. Denkst du, dass vor dir ein durchschnittlicher dummer Pole ist? Dicker, nach dem Battle weißt du nicht mehr, wo unten und oben ist. Du battlst sie heute gegen den polnischen Aristoteles. Du sagst, ich verhaspel... Dicker, du battlst sie heute gegen den polnischen Aristoteles. Du sagst, ich verhaspel mich und bring danach immer nur einen dummen Polenwitz? Ein Pole, ein Russ, ein Türke werden von der Polizei verhört. Werden von der Polizei verhört. Wer hat sie verpfiffen? Lennart. Ja. Und weißt du, was für ein Scheiß nach dem Battle passiert, wenn man meine Punchlines mit dem Kehrwert multipliziert? Division, du Hundesohn. Aus Differenzen und Summen kürzen nur die Dummen. Yo. Aber Lennart hat schon immer auf Gesetze geschissen. Er ist eigentlich ein gesetzestreuer Bürger, aber was viele nicht wissen, in der Schule ist er ein Outlaw, ein Gesetzesbrecher, ein richtiger Hengst. Er bricht einfach so Newtons Gesetz bei der Physikklausur, schreibt alles falsch und kriegt eine 6. Deine Mutter verrichtet beim Sex im Bett mechanische Arbeit permanent. Mit 1000 Newtonmetern hat sie einen sehr hohen Drehmoment. Beim Runterholen benutzt sie Archimedes Hebelgesetz und beim Internet-Sex ist sie mit jedem vernetzt. Ich hab früher Scheiße gebaut und die Schule geschwänzt. Von Schwuchteln wie dir wurde ich verpetzt. Egal was du heute sagst, du sparst, egal was du machst, heute gibt's die Nackenklatsche des Pythagoras. Ich furze dir, während du schläfst, in die Nase und erkläre dir somit die Lehre von Gasen. Dein Vater ist ein okkultismusglaubender Satanist. Er denkt, er wäre Lucifer, wenn er nachts auf Grabsteine pisst. Deine Mutter rammt sich das Kreuz in die Fotze wie bei der Exorzist. Läuft die Decke entlang, verdreht den Kopf und kotzt deinem Vater ins Gesicht. Für dich heute ein Überraschungstest. Wenn ich dich beim Schummeln erwische, gibt es gleich eine 6. Vorsagen ist nicht erlaubt, also unterbrich nicht diesen Text. Geschichte, der erste Test. Geschichte, DDR-Zeitalter. Deine Hobbyhurenmutter schmuggelt in den 80er Jahren Bananen von West-Berlin nach Potsdam. Eines Tages kam nicht die ganze Lieferung an. Frage, wie viele Bananen verschwanden im Arschloch deiner Mom? Physik. Kinematik und Dynamik. Du rennst weg vor 10 Hooligans mit konstanter Geschwindigkeit von 25 km/h. Die Geschwindigkeit der Hooligans ist ebenfalls konstant. Ihr Abstand zu dir beträgt 10 Meter. 2 Minuten später beträgt der Abstand nur noch 2 Meter. Frage. Frage, wie schnell sind die Hooligans ihren frisch polierten Nikes? In welcher Zeit erwischen sie dich und treten auf dich ein? Die Geschwindigkeit der Hooligans beträgt 25,23 Kilometer die Stunde und ab dem 8. Meter brauchen sie nur noch 30 Sekunden. Dicker, mit diesem Wissen kannst du überleben hier im Kiez. Hol lieber Schreibblock raus und mach dir ein paar Notizen. Biologie, Sexualkunde. Ich ficke deine Mutter 2,5 Stunden, nehme sie von hinten wie Hunde, bearbeite sie mit 3 Kondomen, 1 davon ist im Arschloch verschwunden. Frage: Wie viele Orgasmen hatte deine Mutter und wann hat sie das Kondom wieder gefunden?
Ich bin Professor Fresh Polacke. Wenn ich deiner Mutter in die Arschbacken wichse, wie viel Sperma ist in ihrer Arschritze? Unendlich viel, so wie die Zahl Pi. Man sagt, in der Zahl Pi ist die Geschichte des Universums geschrieben. Man sagt, in der Zahl Pi ist jegliches Wissen, das es gibt, kodiert. Falls Wissenschaftler irgendwann mal die Zahl Pi analysieren und den Sinn der Zahlenfolge identifizieren und die Antwort auf alle drin kodierten Fragen dechiffrieren, werden sie knallhart registrieren, dass da sogar steht, dass der Nerd gegen Fresh Polacke verliert am 15.01. am Schlesischen Tor in Berlin. Wie die polnische Fahne. Ich knock dich aus mit nem rechten Haken. Ich stech dich ab wie skrupellos in Gefängnistraktien mit selbstgebastelten Waffen. Heute wirst du rasiert wie deine verdreckte Glatze. Kurwa. Ja, du bist krass, Kurwa. Du erwähnst es auf deinem Mixtape immer und immer wieder. Ja, Pierdolle, Kurwa. Und was steht da? Chronic? Ja, auch ich darf mir mal einen Hänger erlauben. Transformation, Reproduktion, Fresh Polacke, Aktivierung, Terminierung, Mutterficken-Modus, Scheiße, Kurwa, ich muss weiter meine Text finden. Ja, jetzt habe ich es wieder. Mighty Mo ist so, pass auf, Kurwa, er lebt den Straßenshit. Mighty Mo ist so Baba und so krass, er raucht draußen sogar Tabak aus dem Knast. Ihr fragt euch, wie das geht? Ja, ihr fragt euch, wie das wirkt? Man mag es kaum glauben. Er ist so ein Asi, er ist so ein abgefuckter Haufen. Anstatt seinen Kumpels Tabak in den Knast zu schicken, schicken seine Kumpels im Knast Tabak nach draußen. Dicker, deine Mutter heißt Ilse, keiner will sie. Und da vorne chillt sie, da vorne an der Treppe. Sie ist eine ganz nette. Wenn man sie nett fragt, lutscht sie auch den Pimmel auf der Toilette. Aber sie macht es nicht ganz umsonst, deswegen behaltet die grünen Pfandjetons. Und warum ich so oft Mütter ficke, du dreckige Ratte? Ich bin Professor Dr. Fresh Polacke. Dicker, ich hab Battle Rap Abitur, 1 mit Plus. Ich hatte deine Mutter ficken, Leistungskurs. Aber zeig lieber nochmal das T-Shirt, weil ohne das, ja, Pirdolle. So. Ich war Battle Rap Universität für Battle Rap mit Aggressivität. Erste bis vierte Semester bekam ich Blowjobs von deiner niedlichen Schwester. Zwei Jahre später, fünfte bis sechste, studierte ich den Aufbau behinderter Sätze und Texte, mit denen ich Rapper wie dich einfach so zerfetze. Danach machte ich mein staatliches Examen in deine Mama besamen und ein Diplom in deine Mutter in den Arsch ficken ohne Kondom. Also halt mal deine Fresse, du Niete, weil im Battle habe ich meinen Professortitel und meinen Doktor an Punchlines in deine Fresse schießen. Du kannst mich hier gerne als Image-Rapper betiteln. Aber was willst du kritisieren? Dass ich mir Mühe gebe, immer Kurwa sage, Dicker, gerne über Mütter rede, mein waschechtes, authentisches Dojo-Image durchziehe, wenn ich auf der Bühne stehe, auch wenn manche von euch denken, das ist nur Show und dass ich eine Lüge lebe, ich bin immer noch der gleiche Polacke, auch wenn ich von der Bühne gehe. Ich tue nur so. Eigentlich wollten viele dich battlen, weil du so peinlich bist, aber ich meinte nein, Rapstar, sie ist meine Bitch. Du bist meine Bitch. Du bist heute meine Bitch. Du hast dir vor dem Battle fast eingepisst, zwei Tage nach Jayces krassem Diss gegen K. Du hast das Battle fast abgesagt, du hast bei Johnny angerufen, du hast abgekackt, du abgefuckter Spaß. Dafür boxe ich dich ins Koma. Deine Texte sind behindert, wie der Gedanken von Same Sense, Homa. Dicker. Ich fick heute jeden deiner Songs, von ACAB bis Ring Ding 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 Dong. Deine Texte ergeben keinen Sinn wie das Englisch von Kim Jong. Ich hab mir deine Texte angehört. Ich konnte den Shit nicht leiden. Es sind wahllos zusammengesetzte Worte, die sich reimen. Mein Leben ist wie ein Film von Tarantino. Gestern noch im Kino, morgen im Casino. Cappuccino, frisch gemahlen aus San Marino. Mit Adriana Lima in der Limo, Al Pacino. Wow! Yo, ich hab den Track mal analysiert, ich dachte, er wäre ein lyrisches Genie. Aber Quentin Tarantino drehte noch nie einen Film über ein Casino. Im Casino laufen auch keine Filme von Quentin Tarantino. San Marino exportiert gar kein Cappuccino. Und Adriana Lima hatte auch noch nie was mit Al Pacino. Yo, Pause.
Yo, die bei Warner Music verstehen es nicht, aber irgendwann verstehen sie es. Mit Rapstar verdienen sie nichts, weil der Inhalt deiner schäbigen Hits ist elend. Dich, als wenn ein Esel spricht, du echer Gesicht. Technik ist für dich sehr wesentlich. Sie kaschiert das Defizit der Delivery, die dir fehlt, du Snitch. Du hast null Aussage, weil du nur über dieselben Themen sprichst. Du redest im Wesentlichen nur darüber, wie du Bitches fixst, Weed verkiffst, Geld ausgibst, das du nicht besitzt. Du gaukelst lediglich ein vor, dass es dein Leben ist, aber so ist dein elendiges Leben nicht. Du Penisgesicht, nach dem Battle gegen mich ist deine Ehre gefickt, weil ich bin 10-mal mehr Rap, als du es jemals gewesen bist. Yo, ich ficke nicht nur das Leben von Rapstar, ich fick auch deine Mutter, dein Vater steht daneben als Übersetzer. Und Dicker, glaub mir, er gibt mir keine Bombe, weil er hat die Hosen voll. Im Wohnzimmer, ich bumse sie voll, danach sage ich dem Vater, dem Hundesohn, er soll seiner Frau auf Türkisch sagen, dass sie sich umdrehen soll. Arkane dünn und die Schlampe stöhnt, weil der Polacke dringt tiefer in sie ein als Soldaten im Irak. Denkst du, ich mache hier Spaß? Ja, ich mache Spaß. Eigentlich wurde die Drecksbitch nie gefickt, weil sie sieht aus wie Recep Evedik am Nackerjung. So stich ich dich ab, du Pimmelberger! Yo! Kennt ihr einen Reim auf Mustafa Turkan? Mein Penis war dreimal im Mund deiner Mutter. Sie ist gleich um die Ecke, im Puff an der U-Bahn. Sie kennt jede Stellung aus dem Buch Kamasutra. Wenn sie nicht rasiert ist, sieht sie aus wie Chewbaccas Bruder. Mustafa Turkan, Mustafa Turkan. Ich ficke deine schwangere Freundin, an ihrem Bein läuft das Fruchtwasser runter. Dicker, meine Punchlines sind 100-mal cooler, ein Wunder der Natur. Und Dicker, ich hab mir dein Mixtape angehört. Ein Lied fand ich auch noch gut, und zwar Lied 9. Solang mein Herz schlägt, das brachte mich fast zum Heulen. Ich sing für euch mal den Refrain. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Ganz ehrlich, mein CD-Player, Kurwa, der hängt immer. Also habe ich das Lied so gelernt. Pass auf, Kurwa. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Mann, Kurwa, Alter, helf mir mal. Bruder, sag mir, wie war der? Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Ich weiß selber nicht, Kurwa. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Ohne euch, bla bla bla, was zu starten. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Ohne euch hätte ich keine Kraft, was zu starten. Ich lebe, rappe, sterbe und ich kämpfe für euch. Solange mein Herz schlägt, ich red von meiner Familie und ich meine euch alle. Weil jeder, der mir Liebe schenkt, ist mein Ein und Alles. Solang mein Herz schlägt, ja, Kurwa, dieses Lied fand ich richtig Baba. Ich dachte mir gleich, da mach ich mal glatt ein Cover. Wegen deiner Mutter kann ich nachts nicht schlafen, weil ich krieg, Kurwa, die ganze Nacht eingeblasen. Ich ficke gleich den Wichser und piss in den Mund. Solang mein Schwanz steht. Keiner hier im Raum hat mit Fresh Polacke ein Problem. Du bist wie ein schwulen Porno, keiner will ihn sehen. Dicker, ich überroll dich wie eine serbische Bodentruppe. Ich furze in die Fresse nach einer serbischen Bohnensuppe. Also halt mal deine Fresse, schieb mal keinen harten, sonst rennst du vor mir weg, wie früher vor serbischen Soldaten. Dicker, ich finger deine albanische Mutter mit tiefgefrorenen Fischstäbchen. 1 Kilo. Danach salutiert sie vor mir und sagt, ei, ei, Captain Iglo. Dicker!